Cheerio, meine Freunde, willkommen zurück zu The Stories, Path of Destinies. Im letzten Part haben wir die zweite Wahrheit aufgedeckt, und zwar, dass der Iblestein korrumpiert jeden, der ihn benutzt. Ja, jetzt wissen wir, dass der Skyripper-Kern instabil ist, dass wir den nicht benutzen dürfen, weil wir sonst das Universum zerstören. Und der Iblestein, ja, der tötet einfach alles und hat uns dann auch getötet, um die Welt zu übernehmen. So, als nächstes müssen wir die noch freischalten. Ich bin gespannt, was das ist. Das eine sieht nach Zenobia aus, wegen den Katzenohren. Das andere nach Lupino. So, und das haben wir auch bekommen. Das Erwachen. Und ich würde mal sagen... There must be a destiny where he survived and won, right? Otherwise, what was the point? And with that, the book's pages fluttered back once more to the beginning, and... the clouds parted over the Isles of Boreas. It was time to choose. The rebellion was in trouble. Ravens were scouting for the secret rebel base. They needed a game changer. Pieces of the Skyripper had surfaced. Renato knew that using it could go catastrophically wrong, but he was sure he could figure out how to use it safely. Also, a temple had risen out of empty desert. The Iblis stone was hidden there. It was a dangerous artifact. It could corrupt its user into a bloodthirsty monster. Maybe he could find a way to use it, to take its power without surrendering to its wickedness. On the other hand, his old friend Lupino needed rescuing. Lupino was no game changer, but could Renato really leave an old friend to the Ravens? Ja, und da wir die letzten Male das am Anfang, das haben wir das letzte Mal ausgesucht, helfen wir jetzt Lupino. Ah, Lupino. Apparently, the Mad Rabbit had sold a Pegasus that he did not exactly own. Lupino always wiggled out of trouble, given time. But he was out of time. The Ravens had figured out that Lupino was a rebel spy. If the fleet reached him first, they'd string him up for that. Never mind the winged horse. Der Pegasus sah einfach genial aus, dieses grenzdebile Grinsen. Ach, Leute. Ja, dann haben wir ja, also ich finde das schon mal gut, dann haben wir die zwei schlimmsten Wahrheiten zumindest schon mal hinter uns. Also in denen wir sterben. Mir würde nicht einfallen, wie wir jetzt sterben könnten in der Lupino-Story. Und vielleicht haben wir, wenn wir in das Zenobia kriegen, ja, eine romantische Geschichte. Oh, das wäre auch mal schön zum Abschluss. Wenn es denn nach den 4 Wahrheiten noch weitergeht. Lupino had apparently managed to confuse the judge by arguing that he hadn't actually stolen a winged horse. He'd only sold it. But wait, where was the prison? The village was empty. Had everybody fled the Ravens? Was können wir denn? Können wir ein neues Schwert basteln? Nee. Ach, wir können Dings verwässern. Hier ein Brand. Setzt außerdem alle Gegner in der Umgebung in Brand. Nee, ich spare. Sorry, aber ich spare auf die Leerklinge. Die leeren Klinge. Da, genau. Das glaube ich. Wie viel brauchen wir denn eigentlich jetzt noch für die Klinge der Leere? Wir brauchen noch 15 Erze. Gut. Das sollten wir zusammenkriegen. Oh, mein schönes Feld hier. Guck mal, ich finde das schön hier. Aber wir kommen da nicht hin. Da liegen Sachen im Weg. Ach, da stehen Raben. Da stehen überall Raben. Ja, mit toten Rebellen. Also die Rebellen sind ja so ein bisschen, ich weiß ja nicht. People were frightened these days. Just 2 weeks past, Renato had sneaked through an empty town and listened to the Raven's call about the Emperor's new taste in ritual sacrifice. Tisch. So. Renato thought of the Iblis stone and shivered. He had no business messing with ancient, cruel artifacts. What he needed was his friends around him. Clear eyes, full hearts, can't lose. Ich muss mich gerade so ein bisschen orientieren. So, hier kriegen wir erstmal wieder schön Erz.
Ah, wir haben ein Level abgekriegt, ne? Als Belohnung. Und wir haben die Stufe 3 Fähigkeiten freigeschaltet, zumindest wo wir es gehen. Wäre für alle aus deiner Zeit ein, wenn du den länger anfährst. Ja. Wir nehmen das hier. Was way better than being able to shrink down to the size of an ant. What's that all about anyway? Finde ich gut. So. So, durch die grüne Tür gehen wir gleich, weil das ist zu offensichtlich. Ich werde jetzt erstmal durch die Feuertür gehen. Zack, zack. Die Tür auf. Ne. So, dann einmal Feuerklinge. Und zack. The new pathway made Renato curious. Ja, da drüben ist nämlich noch eine rote Kiste. Aber jetzt müssen wir das Rad hier drehen. So, Glücksrad. Ach so. Man muss sich da beim laufenden Rad durchschlängeln. Das ist doch toll. Ah, noch mehr Kübeltee. Wir haben den Schildbrecher bekommen. Können wir ja gleich ausrüsten, oder? Ach nee, das war ein bisschen weit entfernt jetzt. Da kommen wir nicht mehr ran. Ach man, das mit den Werkbänden ist aber auch doof, ey. Die sind immer voll doof irgendwie abgelegen. Also du läufst auch vorbei dran und kannst dich nicht mehr zurück, um deine Sachen, die du gerade gekriegt hast, anzulegen oder aufzuwerten. So. Und weiter jetzt. Das sieht mir nach Kampf aus. Boah. Fresh meat. Fresh Meat. Gibt's nicht. Oh. Ach, das ist ein Feuermagier. Oh, so ein Arsch. Habe ich ja gar nicht gesehen. Aua. Alter, wir haben den anderen gerade in zwei geschnitten. Verschwinde. Erstmal den Schildtypen da weggebollert. Schildi, ich komme gleich zu dir. Mensch. Guck mal. Ich nehme den hier und dann bap. Fertig. Geht. Ravens were landing everywhere. The advance guard. He'd better get moving. If they got to Lupino first, they'd eat him for breakfast. Or a snack. Ravens weren't picky. If they got hungry, they sometimes forgot to interrogate their prisoners. Even top spies like Lupino. Where had the mad rabbit got to? Aber wir sind Level 12, habe ich gerade gesehen. Dass wir weniger Erfahrung jetzt kriegen, wundert mich nicht. Weil wir fangen ja wieder von vorne an. Nur halt im anderen Level, ne? Jo. Of all the artisans he was creating employment for. Truly, he was a job creator. Hallo? Ich wollte gerade sagen, hallo? Kiste mal kaputt? Kann man eine Kiste nehmen? Nee. Leider nicht. Ich hab gedacht, vielleicht können wir eine Kiste auch mal nehmen. So ein Fass und dann. Bäh. Ja, Kampf. Sieht man doch klar. Guck mal her hier. So, pam. So. Njong. Ja genau, die wollte ich eigentlich nehmen. So, papp. Nö. Lass das. Pam. Oh, damit habe ich den Schild, den... Alter, ich finde dieses... Was war das? Das war aber nicht ich, oder? So. Noch ein bisschen heilen. So. Da ist das nächste. Ein Friedhof. Na, klasse. Zack. Und rein da. Sehr beruhigend. Sehr, sehr beruhigend. Und das ist wieder so eine Tür der Leere. Oh, Mann. Wir haben ja noch einen vierten Durchgang, wenn wir die vierte Wahrheit suchen. Ah, aber wir können nicht durch alle Level durch, weil... Ach, was soll man sagen? Oh. Sehr schön. Komm mal her jetzt, Bob. So.
Bloß jetzt hier mit dem Rumgeeier. Mensch, Walter. Pam und Pam. Ich brauche eine neue Werkbank. Können wir endlich die Klinge der Leere machen. Juhu. Da ist er. Dirty and bloody, Renato finally reached Lapino. The rabbit was practicing his shuffle. Renato recognized the cards. It was Lapino's favorite deck. Oh, I thought you were in danger. I am. The ravens are coming. Oh, the prison thing. Right, yeah, we see this guard owed me 53 ducats, so we made a deal. They're very reasonable people, actually, for weasels. Now, I got a brilliant plan to kidnap Zenobia. We capture Zenobia, we find out what she knows, and that's the whole war right there. Easy peasy, lemon squeezy. Capture the Emperor's greatest general, who also happened to be a deadly sorcerer and, oh, his only daughter? That would be worth it. On the other hand, he could still get to the core of the Sky Ripper, even if he couldn't get the whole thing. It must have great power. Aber das kennen wir doch schon, die Story, oder? Ja, versucht noch immer noch Mittel, um den Reihen zu retten. Zwar konnte Renato das Gehäuse des Skyrivers nicht mehr an sich bringen, aber vielleicht der Kern. Möglicherweise konnte Lapino ihm helfen, seine Kraft zu nutzen. Ah, wir haben jetzt eine andere Story durchgemacht und könnten jetzt den Kern nur nutzen, anstatt das Aber ich finde, wir versuchen Zenobia zu entführen. She'd been Renato's best friend in Swordfu School. Oh. And you're still mad for her. The rabbit reminded him. They'd been close. She'd told him things no one else knew. But she'd never told him who she really was. She knows all the Emperor's plans, chuckled the master spy. She won't give them up easily. She'll tell the interrogators, all right, said Lapino. Taking her would change the game, all right. Ja, dann wollen wir doch mal, ne? Versuchen wir mal Zenobia gefangen zu nehmen. Ich bin sehr gespannt. Bitte wip. The city was already under Zenobia's control. I had to admire her efficiency. Renato shivered at the thought of Zenobia at the mercy of the interrogators. Could he really turn her over to them? But this was war. It wasn't meant to be pretty. Was machen wir denn mit Zenobia? Ich glaube, es ist wirklich so eine... Wo ist denn jetzt schon wieder hier eine Werkbank? Hier müsste doch irgendwo eine Werkbank stehen. Ich gehe mal ganz stark davon aus, dass wir gleich eine Entscheidungsmöglichkeit haben, dass wir entweder Zenobia Lapino überlassen oder wir mit ihr zusammen fliehen. Oder so, keine Ahnung. And this is why heroes are called dashing, Renato thought. See? Dashing? Get it? Haha, oh Gott. Diese 0815 Witze. So. Ach, ich sehe gerade. So. Hallo. Ich bin gerade am gucken. Geht's da lang? Ah, dann ist die Kiste, gut. Zack. Weil... This was the nice part of town. But the ravens had been through here. They like to take shiny things home to their nests. Weil da hinten ist eine Tür fürs Heldenschwert und das ist ja normalerweise der Weg. Aber anscheinend haben wir hier jetzt auch gerade einen Alternativweg gefunden. Ja, hier ist auch noch eine Tür fürs... Och Mann, ich hab doch den... Komm doch mal jetzt hier, Mann. Ab. Ja, eigentlich haben wir den genau den falschen geworfen, ja. Schluss jetzt hier. Außerdem mache ich schon wieder Mist hier. Ich brauche schon wieder Mist.
Nein, du solltest ihn nicht töten. So. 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 Ich würde sagen, wo ist der Rabe? So, papp. Ist das ein Schildträger in einer Dose? Boreas Entdecker. Also, wir haben gerade wieder Erfolge bekommen. Und zack. Sesam, öffne dich. Hier ist noch eine... Zack. Ja, da hinten ist eine Werkstatt. Wir können uns endlich das Schwert der Lehre machen. Juhu. Gib her, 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 gib her. Hey, a workbench. We could try out his new bling. Ja, stimmt. Wir haben auch einen neuen Juwelen bekommen. So. Zack. Und da. Schildbrecher. Du triffst. Und die Schildträger lassen ihren Schild fallen. Das ist interessant. So, stopp. Nein, nein. Da. Pam. Steigere die Bewegungs- und Angriffsgeschwindigkeit. Ja, für den Rest brauchen wir wieder Ärzte, genau, wir brauchen Ärzte. So, finde ich nicht schlecht, finde ich. Firewalls only let you through if they think you're hot enough. Oh, kannst du mal diese ekligen Witze lassen? Das ist ja grausam. Oh, gut, ja. So. So. Au. Bevor ich die Kiste nehme. Das stimmt. Ja, manchmal ist ja was Gutes drin. Man sieht es ja. Wir haben gerade Gesundheit und Machtwirk und da sogar Erz drin. Wovor wir wieder 10 Millionen brauchen, um unsere Klingen zu erhöhen. Jo. Was für ein Juwel haben wir da drin? Schildbrecher 2 sogar sofort. Oh gut, gerade ausgerüstet, schon haben wir die 2. Stufe. Finde ich gut. Finde ich wunderbar. So, ich behalte auch mal die Klinge der Lehre, weil mir gefällt die Erhöhung von Angriff und Tempo. So, jetzt habe ich beinahe nämlich die Kiste hier auch noch vergessen. Guck mal hier. Schön. So, los geht's. Schalterchen. What exactly was Lapino up to this time? You could see the wheels spinning inside his head. They made Renato dizzy, in fact. Ach, da unten. Okay. Juhu. Yep. Eine Katalysation. Ah. War ja klar. Yeah. Stopp. Ich kill die immer lieber komplett, weil man weiß nie, wann sie da mal voll abnerven. Zack. So. Pam. Schinken. Auge. Warte. Matsch, matsch. Du hast gezwinkert. Huch. Okay. Das war jetzt aber eher Zufall. Körperlicher Widerstand, Stufe 2. Oh, cool. Weniger Schaden. Weniger Schaden. Yeah. Patsch. Auch nochmal ein Schinken. Du auch nochmal. Weil es so schön war. Ah ne, hier hatten wir ja keine Werkstatt. Ich wollte mir gerade mal nachtesten, ob wir denn, was für Juwelen wir drin haben. So, ich denke, wir müssen hier rein, ne? So. Tatsächlich, dann ist Lapino. Hey, Lapino. So, what's this plan of yours? Use me as bait, said Lapino. And he outlined a slightly complicated plan that involved geese, a net, setting the Farfarer a little bit on fire, Lapino dressing as an old blind toad, and Renardo hiding inside a monstrous watermelon.
What could possibly go wrong? Thought Renato. Eine Menge. Ja, kein guter Zeitpunkt für asenphysische Pläne. Oh, go ahead. I'm sure you know better, said Lapino. Ja, der Plan war ja auch ein bisschen bescheuert, ne? I need more materials, thought Renato. Ah, das haben wir schon, okay. Finde ich schön, dass wir immer mehr Stufen von unseren eigentlichen Sachen bekommen. So. Endlich können wir alle Türen öffnen. Yeah, ich bin begeistert. Natürlich. Sehr schön. Ist es ein Schwert? Ist es ein Schlüssel? Also das jetzt gerade hier die... Das erfolgt der Erfolg. Ja, Metallwiderstand. Aber ich schätze... Guck mal, das wird nur, wenn wir den Knopf gedrückt halten. Und dafür geht ihm... Oh, geht das aber massiv runter. Ich glaube, ja, weißt du was? Ich bleib mal meiner Heldenklinge treu. So, lesen. Liebe Zenobia, während du diesen Brief liest, befindest du dich in deinen Gemächern und machst dich bereit für die letzte Nacht bevor... Naja, du weißt schon. Ich werde mich nicht entschuldigen. Ich weiß, dass du zu stolz bist, um mir zu vergeben. Ich weiß auch, dass du zu neugierig bist, um nicht weiterzulesen. Du bist schließlich eine Katze, auch wenn ich alles gegeben habe, um dich zu einer richtigen Kröte zu machen. Ich schwöre und du musst mir glauben, ich habe das alles nicht geplant, als ich dich adoptierte. Du warst immer mein besonderes kleines Kätzchen. Deshalb schreibe ich jetzt dies jetzt Wochen vorher. Ich weiß, dass ich es in der Nacht des Opfers nicht fertig bringen werde. Wenn ich dich als meine Tochter betrachte, dann ändere ich womöglich meine Meinung. Du denkst wahrscheinlich, dass ich egoistisch bin. Und es stimmt. Ich bin ein egoistischer, trauriger kleiner Kröterich, der sich vor dem Tod fürchtet. Aber was ich tue, wird letztendlich dem Wohl der Allgemeinheit dienen. Ich will die Macht, die ganze Macht. Und deshalb werde ich meinen Untertanen zufriedenstellen. Frieden in aller Ewigkeit. Auch wenn du mich jetzt vielleicht hasst, das wirst du doch respektieren können. Du musst es einfach tun. Nur so kann ich mir für das vergeben, was ich dir antue. Ich werde dich bis ans Ende aller Tage vermissen. Versuche morgen keine Szenen zu machen. Alle werden zusehen. In andauernder Liebe, dein Vater. Wieder ein Briefchen vom Kröterich. Ja, ich weiß, dass ich jetzt einen Elementar-Edelstein habe, aber den will ich nicht benutzen. Ich will das behalten, was wir jetzt gerade haben. Zumindest derzeit. Ja. Ah, da hinten ist wieder so ein... Pam! Dankeschön. Mann, so, zack. Nicht so schüchtern. Benötigt der XP 2870. Wow. Sind wir auch schon mal ein Schrittchen näher. Oh. Moment, wo ich die einnehme. So. Oh. Renato slinked through Zenobia's ship, making no sound at all. Where were her guards? Finally, he reached her bedroom. She was curled up on her bed. Oh, he'd forgotten how beautiful she was. How sleek. How soft. He tapped her on the shoulder with his sword. She became smoke. And he noticed he had a blade to his throat. Stay a while. Heard a familiar voice. Did you really think you could capture me? Zenobia said as her ship lifted off. Now I just wanted some privacy. Renato said, did you ever wonder why the Emperor adopted you? And he told her why. His Imperial Majesty wanted to bring the lost gods back. They could make him immortal. But to seal the bargain, he needed a sacrifice. Someone
who truly loved him. You're lying. She was furious. You can't prove that. I can. And so, they set sail for the Nexus. Oh. Okay, das ist interessant. So können wir vielleicht Zenobia umstimmen, hm? Ach Mann, ich wollte aber jetzt eine Pose machen. Ah, jetzt hätte ich was mit dem Mikrofon mal ja schon. Scientists at the observatory have resurrected one of his victims. Well, he's not exactly alive, but it can talk and it can't lie. You took a big risk. You know, I could just cast a spell to make you tell me where the rebel base is. And you wouldn't consider that cheating? She frowned. Ugh, fine. Let's go get your witness. So Leute, ich beende die Folge dennoch jetzt mal. Wenn es euch gefallen hat, Däumchen da lassen und beim nächsten Mal sehen wir dann, ja, wie es denn mit den beiden weitergeht und ob wir Zenobia umstimmen können, dass sie sich gegen ihren Vater stellt und mit uns zusammenkämpft. Und bis dahin,